Annalena Baerbock hat seit Amtsantritt bei 67 Dienstreisen die Flugzeuge der Flugbereitschaft und bei 2 Reisen Linienflüge genutzt. Ja, klar. 2 Logisch. von 69 Flügen insgesamt per Linienflug, 67 Mal Privatjet. Nach dem Spiel der deutschen Nationalmannschaft gegen die Schweiz in Frankfurt am Main ließ sich die Ministerin zum Flughafen chauffieren, um dann nach Luxemburg zu fliegen. Das war allerdings kurz vor Mitternacht und am Rhein-Main-Airport herrscht ab 11 Uhr nachts ein Nachtflugverbot, durchgesetzt ausgerechnet von den Grünen. Besonders ärgerlich, Baerbock hätte die 190 Kilometer im klimafreundlichen Zug in fast derselben Zeit zurücklegen können.